primitive Höhle. I hate crabs. They eat every shell on the beach if they could get their weird little mouths on them. Shore below this cave, you'll meet a necromancer grave. Find the sand and take a left. You'll find her if you're very deft. Belliger, Stufe. Nee, keine Ahnung, was für eine Stufe. Aber auf jeden Fall wird das wahrscheinlich der Nekromant sein. Splendorous dress, be cursed, all divines, for an unwelcome light shines in this dread, dreary cave that was marked as my grave. A lowly male among my Belligerettes? Unworthy are you, be they blondes or brunettes, to gaze upon their countenance fair, their luscious lips, their voluptuous hair. Oh mein Gott, sie reimen wirklich alle in dieser Höhle. Wer genau seid ihr? Oh, ignorant innocent, tis I, Belligar, the greatest practitioner of magic by far. There isn't a spell, no incantation arcane, that is not stored in my miraculous brain. I speak, I rhyme, and wonders create. The world is my playground, and the living my bait. Warum soll diese Höhle, das frage ich mich, euer Grab sein? Wie wunderlich! Were the vagaries of youth that landed me here, demons I thought that I could puppeteer, for it was in those days my one and true aim, the attention of Maxos to dramatically claim. Devils I summoned, a demonic quartet, alas that they posed too big a threat. I was soon overcome, nigh unto death, Maxos I called with my last desperate breath. He saved my life with wild, wondrous magic, and yet the outcome was dreadfully tragic. He locked me in here for my reckless behavior, vowing that I would have no other savior than a champion so bold and downright courageous, they dare to defy my trespass outrageous. The demons I summoned, they guarded my prison, but after long last, a champion has risen. So cheers, old chum, for unbarring the door. Now, if you'll excuse me, I have a world to explore. Oh, er hat echt viel Kram. Sweet Belligor, when I sleep I dream of you. When I wake I long for you. What a joy it is to be a Belligerette, the most favored. Hallo Iriador. My love, my own, my Belligor, embrace me, do. Oh, Belligar, how I adore you! My love, my own, my Belligar. Kann sein, dass der Sex hat mit einem in dieser Höhle? Sweet Belligar, when I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. What a joy it is to be a Belligerette, the most favored of women. Sweet Belligar. When I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. In solchen Games geht immer alles für deine Fähigkeiten drauf. Ja. Die Fähigkeitsbücher sammeln ist ja auch Bestandteil, aber ich habe gesehen, es gibt eine Mod, diese Fähigkeiten, zugänglich machen in so einen Universalhändler. Wenn man das nicht mag. I adore you. So, einmal hier alles repariert. Wie lange seid ihr drin schon gefangen? Oh, who is counting the years or even the centuries? This isn't the worst of penitentiaries. Rifts I have run, in dreams I have seen, thousands of kingdoms and galaxies obscene. Furthermore, I devised these Belligerettes, the choicest of ladies a man can get. Yes, the demons you vanquished, so now I am free. But was I truly confined? Ha! Not me! Wer ist dieser Maxos, den ihr erwähntet? You mean you don't know the patriarch of wizards?
the devoted companion of fire-breathing lizards? A jetpack he gave the Dragon Commander. Aye, I can tell you with absolute candor that he gave him a mighty empire. Danke, Johnny, für dein Stufe 1 Abo. You've got a lot of catching up. Vielen Dank. Ein Jetpack er dem Drachenkommandant gab, das ist ein Hinweis auf ein altes Spiel von den Entwicklern. Nämlich Dragon, Divinity Dragon Commander. So hie thee to a store and take a good gander at the amazing spectacle that is Dragon Commander. And soon so shall I, though don't say goodbye. I'll be out in the wilds, in the woods, in the dales. There I may meet you and spin you new tales. Ach, Reim ist eine wundervolle Kunst. What a joy it is to be a Belagoret, the most favored of women. Sweet mal kurz gucken, ob der nicht irgendwelche wirklich coolen Sachen hat. When I wake, I long for you. What a joy it is to be a Belagoret, the most favored of women. Aber das ist auf jeden Fall ein besseres Schwert. Sweet Belagor, when I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. What a joy it is to be a Belagoret, the most favored of women. Erzeugt eine Wasserfläche. Der Weisheit. Verbesserte Sicht und bessere Treffsicherheit. Erhöht den Angriffswert sowie die Chance, wertvolle Gegenstände zu finden. Man soll einiges verkaufen. Weil ich schleppe so viel Kram mit mir rum. Wieder mal. Ist auch nicht, dass ich nochmal wechseln muss. Ach, das ist doch alles nichts wert. What a joy it is to be a Belagoret, oh, Belagor, the most favored of women. How I adore you. Dann kaufst du das halt. Ups, das war noch nicht identifiziert. Mein Gott, die Frauen machen mich fertig in der Höhle hier, wie sie die ganze Zeit Belagard anhimmeln. Ja, was stimmt nicht mit denen? When I wake, I long for you. Sweet Belagor, when I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. What a joy it is to be a Belagoret, the most favored of women. Sweet Belagor. So let us sleep, alles gut, ich rede gleich nochmal mit dir. Do not forget about my scissors and combs. When I sleep, I dream we'll of you. Dazzle the when I wake, with my I long glorious for presence. You. For to meet Belagor. So, das Schwert kann darüber. Oh, Belagor, how I adore you. What a joy it is to be a Belagoret, the most favored of women. Ihr seid einfach nur fertig, Seiter. Sonst nix. Oh, Belagor, how I adore you. Einfach nur richtig schrecklich fällig. How I adore you. Oh, Belagor, how I adore you.
Das Koboldschild behalte ich noch. When I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. When I wake, I long for you. My love, my own, my Belagar. Sweet Belagar. When I sleep, I dream of you. When I wake, I long for you. Schweres Kupferamulett des Tausches. Nein. Ob ich Belagard nachher einfach töten werde. Er missbraucht doch die Frauen hier schon jahrzehntelang. So, die brauche ich nicht mehr. Dich auch nicht. Dich brauche ich auch nicht. Dich brauche ich wegen Herstellung plus 1. Den Ring kann ich auch verkaufen. Und ja, du magst ihn nicht, aber scheiß drauf. Oh, schnell weg, ey. Kann ich dich noch eben ausrauben? I need a look that's unique, can't you see? Fetch me a tailor. Pick one who's free. Oh, Belagar, how I adore. Hallo, Libby. Nein, ich will dieses Bett nicht benutzen. Es ist wahrscheinlich voll mit Spermaflecken. Give me a hat, a robe and some boots. Or maybe one of those fancy suede suits. What a joy it is to be a Belagarette. To me, my girls. Pout your lips and shake your curls. Wir sind dann mal wieder weg. Aber danke. Du warst ein guter Händler. Und wir haben eine schlimmere Bestie auf die Welt freigelassen, als diese vier kleinen Dämonen, die er nicht besiegen konnte. Bist gerade bei Belagar, den irren Zauberer, wie ich sehe, der ist auch in jedem Teil mit dabei, wie Zickzack, der nicht ganz weise. So, schauen wir mal. Enthüllungszauber. Wo habe ich den nicht damals aus Versehen in ihrem, wie heißt das, Haus benutzt? Nee, da ist der Enthüllungszauber. Didn't you read the spell, my friend? We who step through yonder gate, the hunters hate, eh? Doesn't sound like your sort of crowd, does it? Counselor's corpses lying around, perchance? Okay, jetzt mache ich. Habe ich seine Aufmerksamkeit erregt? Was wisst ihr über eine gewisse Eva Maria? Das ist doch ihre Höhle, oder nicht? Oh, brown hair, nasty temper, big staff, huh? I suppose she's the one who tasked me with this little posting. She's always running in and out of the place with a foul look on her face. Friend of yours? Was genau verbirgt sich in der Höhle? Oh, do you really need me to get into the tiresome details? There are some people inside. People and things, equipment of some nature or other. I was given a bit of gold to keep people, that's you, out. So that's what I do. We needn't make this any more complicated than it has to be. Ich würde trotzdem gern hineingehen.
No, no, don't push me, Source Hunter. I'd like to go back to enjoying the sun. And I'm sure you'd like to go back to whatever it is a scout like you gets up to. Trust me, there's nothing in that cave worth dying over. And frankly, I'd quite prefer not to get your blood all over my beach blanket. You aren't planning on going where you ought not to go, are you? Ich möchte euch nicht in meine Angelegenheit hineinziehen, sondern mich hier lediglich etwas umsehen. Ja, verdammte Hacke. Hör auf, die ganze Zeit Papier zu nehmen. Das ist ja richtig scheiße gelaufen. Still, for a man of my age, it's quite a pleasure being dragged into others' affairs every now and then. Especially when they end with a Source Hunter's corpse being thrown quite gleefully into the ocean. Er kämpft nackt mit mir. Warum gibt's so viele verzauberte Sandhügel? Once my arrow tastes blood, it craves more. Ach, so stark ist der auch nicht. Geh mal weg von dem. Hat er eine Schaufel in der Hand? Ne, es ist doch eine Axt. So. Resistenzen verringern. Eure Sandfiguren machen mir nichts. Ich höre ihn rumlaufen. Sweet relief. Nicht ausrutschen. So, du darfst keinen Erdschaden an dem machen. Also versuchen wir den einzufrieren. Bei Wasserschaden sollte bei dem normal wirken. Und auch das Absaugen sollte funktionieren. Und nun? A dredge! Da ist er.
comrade! I am blinded! Doch, der nicht sofort wieder unsichtbar. Chaos grips my hands today. Shit, weil sich gedreht hat, treffe ich den jetzt nicht mehr. Beziehungsweise kann den nicht anvisieren. Weil der andere Fette da im Weg ist. Alles ist im Weg. Na komm, frier ihn ein. Es ist nass. Natürlich fehlgeschlagen. Dann bring ihn zum Bluten. Ne, den darf ich nicht einsetzen gegen die. Dann schicke ich euch ein Skelett entgegen da hinten. Dann könnt ihr ein bisschen abgelenkt sein wenigstens. Dafür, dass er nackt ist, hält er gut was aus. Lass mich raten, gegen Gift sind die eh immun. Sehr schön. Zwei eingefroren. Und die schleudern wir mal weg. Die müssen alle weg von meiner Zauberin. Da ist er auch umgefallen. So, damit können wir den Geblendet-Effekt runter dem von ihm.
Gib die Tränke mal an Lisa rüber. Du musst dich jetzt erstmal selbst heilen. No glory in this death. So, bring ihn zum Bluten. Wenn ich wüsste, dass alles stirbt von ihm, wenn ich ihn töte, würde ich ihn gezielter angreifen. Ich würde auch gerne die Fähigkeit haben, Sandgolems zu beschwören. Heute mal lieber länger noch sonnengebadet. Piercing cold. Dann hättet ihr das alles überlebt. Pathetic. Sehr gut. Sweet relief. Kann jemand mal den Boden wieder auftauen? Geht doch. My friend, we have done it. The secret lair of Evelyn is before us at last. I will follow where you lead into this mystery. And out the other side of it too. Wäre ja auch komisch, wenn du jetzt weggehen würdest. Ha! Das hast du davon. Jetzt kann ich hier rumliegen und nichts machen. So, du bist jetzt Schuftstufe 3. Bei dir habe ich das schon ausgegeben. Du kannst jetzt weitere Fähigkeiten lernen. Zum Beispiel Splitterpfeil und... Ja, genau. Das ist Trefferwahrscheinlichkeit erhöhen auf Kosten der... Ach, verdammt. Nur 6 Scharfschützenfähigkeiten. Aber wir sollten doch auf Stufe 3... Ah ne, 3 in Stufe Adept. Du hast doch hier Adept-Fähigkeiten vorhin gekauft. Cooler Buff. Mehr Sicht und mehr Trefferwahrscheinlichkeit.